the sun rising, but you're still drawing lines. War never changes. So, da, grüß di zurück bei Fallout New Vegas. Heute in einer etwas kürzeren Variante. Ich bin froh, wenn ich diese Episode heute noch online krieg. Also die ist brandfrisch und frisch aktuell. Nicht wissenderweise, was ich machen soll, was wir machen könnten. Ah ja, wir haben Novak genommen, genau. Dort werden wir jetzt hinspazieren. Aus einem einfachen Grund. Dort kriegen wir für derweil einen Unterschlupf, wo wir unsere Sachen, die wir kriegen im Laufe des Spiels, auch deponieren können. Genau. Und das wird gar vieles werden. Das kann ich jetzt schon versprechen. Oh! Selbst ist der Mann. Natürlich, das freut mich. Für mich selber nicht. Aber fürs Spiel halt, dass das halt da ist. Nachtschattengewächs nehmen wir mit. Das passt auch, dass wir super gut sind. Warte mal. Ah, da ist nur die Tür. Okay, passt, weiter geht's. Ja, wie gesagt, ich hab dieser Tage bissi viel zu tun. Und wenn du dir mein Infovideo angeschaut hast, ganz zu Beginn erwähne ich einen Weihnachtsurlaub. Da müssen wir. Weißt du was? Wir schnappen uns zuerst, warte mal, wo ist denn eigentlich da das Gen? Ich glaub auf V. Muss mal schauen. Bingo. 3 %. Das ist ja gar nix. Da müssen wir näher zu, wie. Hilft ja nix. Ich hab einen Weihnachtsurlaub erwähnt in diesem Infovideo ganz am Anfang. Und zwar 2 Wochen. Vom 20.12., glaub ich, bis 9.1. Und E. Heimlich, still und leis er sich in die Büchse. Ja, genau. Das Problem, was ich... Was ist da? Der Devil's Gullet. Aha, wir schauen mal runter. Ich kenn das gar nicht, siehst. Oder ich kenn's schon, aber ich hab's wieder vergessen. Ja, kann auch sein. Man weiß ja nie bei mir. Ich vergiss momentan mehr, als was mir recht ist. Naja. Da ist. Sunset Sarsaparilla Sternkorken. War nicht schlecht. Ah ja, stimmt, da war ja was, gell? Da gibt's ja ein Geheimnis dahinter. Na, schauen wir mal. Vielleicht finden wir noch ein paar. Weißt, das Spiel ist ja nicht so groß, ne? Das haben wir in 10 Stunden durch. Haha. Muss nur schauen, wo hab ich die Markierung gehabt? Da. Wir müssten eigentlich rein theoretisch, genau, an dieser komischen RNK-Justizvollzugsanstalt vorbeimarschieren. Ah. Da ist die Justizvollzugsanstalt von der RNK, wo jetzt aber die Pulverbanditen drinnen sind. Ja, schauen wir mal. Eigentlich haben wir gesagt, wir schauen uns mal zuerst noch Nowak. Das müsste sein, rein theoretisch. Warte mal, Nowak ist dort hinten. Was war denn dann da? Ich weiß es nimmer. Ich spiele viel zu viel und viel zu wenig. Aber was ich nicht weiß, macht mich nicht heiß, gell? Bevor ich's jetzt vergiss. Ich bin am Überlegen, ob ich nicht trotzdem hier und da mal so, ja, wie's mir halt grad einfällt, hier und da mal ein paar Videos doch freischalt. Weil es ist, ich spür doch, wenn du genauer schaust, ich spür doch relativ große Spiele momentan. Die kleineren Folgen, da hab ich auch schon was vorbereitet. Aber das überleg ich mir noch. Das könnt ich aber machen, ersatzweise. Dass wir wenigstens ein bissel was auf dem Kanal haben. Auch wenn's jetzt nur so hier und da mal einzelne Episoden sind. Weißt? So. Einmal auf den Kopf. Alter, ich treffe halt gar nix. Haha. Graf tot. Töten Sie irgendwas. Gut. Ja, werden wir mal schauen. Ich bastle grad an Teil 2 vom Infovideo, wo ich auf ein ganz bestimmtes Thema eingehe, was mich schon seit, ich sag jetzt mal, seit knapp einem Jahr beschäftigt. Jetzt möchte ich das endlich einmal ein bissel angehen. Aber da gibt's halt nur ein kleines Problemchen dahinter. Waffen. Hui. Okay. Da siehst eigentlich, wie die Waffen gewachsen sind, gell, von Fallout New Vegas zu Fallout 4. Ich weiß, der Vergleich ist jetzt ein bissel deppert, aber in Fallout 4 sind die Waffen noch größer. Da verdecken sie den ganzen Bildschirm. Ja. Achtung! Au! Du dreckige... Schaltet gleich seinen eigenen Kollegen aus, der Trottel. Jetzt halt's nicht aus. Ein Kackbeil. Nein, das Kackbeil brauchen wir aber nicht, oder? Ja, ich weiß, meine Beine sind verkrüppelt und das Gehirn hat einen Schaden genommen. Also wirklich, wir sind ja wirklich eine desolate Kreatur. Hilfsmittel. Was gibt's denn Schönes? Reparieren plus 20. Wir sind eine desolate Kreatur. Und das seit gestern rund um die Uhr. Ja, das ist ein Lager, das ist ein geiles Lager. Notiz lesen. Auf dem Zettel steht: Ein paar von den Jungs im Norden versuchen sich zu organisieren. Klingt für uns immer mehr nach einer guten Idee. Müssen Ressourcen zusammenwerfen, wenn wir hier überleben wollen. Hast sicher die weniger werdenden Reisenden bemerkt. Wenn sie auch dazulernen, müssen wir das eben auch. Na klar. Natürlich. Wer dazulernt und nicht stehen bleibt, ist immer im Vorteil. Die Waffe ist im extrem schlechten Zustand. Kenne mer die vielleicht repariere, Witsch? Nö. Mir nemme das Kleinkalibergewehr. Also die Musi in dem Spiel, die is ja aa düster ghalten, ha? Also depressiv darf's da net sei. Oder schlecht gelaunt. Ja, jetzt kumm i nochmal zurück, bevor i's vergiss. Da, jetzt wirst du geblendet. Schau, wie viel Sonne das mer am Himmel haben. Wir verbrennen. Ich hab nämlich das große Problem, in den kommenden 14 Tagen, also bis Weihnachten zu, hab i eigentlich nur mehr ein freies Wochenende. Hidden Valley. Ich speicher da vorsichtshalber. Ich glaub, ich weiß, was da ist. Ha! Ich glaube, es zu wissen. Na, und zwar, ich komm jetzt momentan, offen und ehrlich gesagt, ich will jetzt ganz ehrlich zu dir sein. Ich hab momentan net irrsinnig viel die Zeit. Ich nemm halt immer nur grad das auf, was ich brauch. Wenn's du willst, trotz Weihnachtsurlaub werd ich so a paar Videos halt außischmeißen über die 14 Tag. Aber antworten werd ich sowieso erst dann im Jänner wieder. Gleich so ein ernstes Gesicht. Jetzt weiß ich, an wen mich der Charakter erinnert vom Gesicht her. Der James Hetfield von Metallica, der hat einmal so einen komischen Bart gehabt. Frag mich jetzt bitte nicht, zu welchem Album und zu welcher Zeit. Ich weiß es nicht mehr. Aha. Ein ausgehöhlter Fels. Und drinnen war eine Haarklammer. Ja. Diese Haarklammer rettet uns. Ja. Genau. Ban the bomb. Camps not bomb. Peace. Was? Class of 99 rules, you suck. Ach, das ist süß. Da schau. Das muss wahre Liebe sein, genau. Peace. Fight apathy, Alter, und ich weiß, wo wir sind. Wenn du's nicht weißt, dann klär ich dich auf. Das ist der kleine Teil, der von Fallout 3 übrig gebliebene stählerne Bruderschaftsanteil. Ja. Mit. Na, Bewegung. Bewegung braucht er eigentlich net. Beweglichkeit. Ich bräuchte eher Ich bräuchte eher sowas wie besser sprechen. Ja. Hier ist die Bruderschaft zu Hause. Ja, aber wie gesagt, die Bruderschaft spielt in Fallout New Vegas nämlich gar keinen Anteil mehr. Ich wollt eigentlich nach Novac und wirsch wieder aufgehalten. Das is eine Sauerei. Ja, was wär denn lieber, wenn ich bring? Ich mein, ich hab ja net viel Zuseher. Ich kann's momentan nur erahnen, wer sich mein Inhalt anschaut. Jetzt frag ich di. Du hast ja die drei Playlisten am Hauptkanal gesehen. Soll ich's a bissel durchenanner gemischt oder willst mehr Fallout, willst mehr Elder Scrolls oder willst mehr Apokalypsen? Ich bin da flexibel. Ich bin flexibel wie a Gummibandl, wirklich. Ich dreh mich sogar um mich selber und werd zu meinem eigenen Planeten. Genau. Sie haben das Extra Kammerjäger Rang 1 erhalten. Yay! Wir sind Kammerjäger, holladio. Oh Gott. Oh Gott, bitte. Wart kurz, ich brauch was Größeres. Wir benötigen große, große Kaliber. Denn du wirst aber lachen. Ich hab mir, wie ich jetzt die heutige Fallout 3 Episode eingegeben hab, hab ich nämlich da im Hirn noch das Bild, wie mich in diesem Unterschlupf dieser komische Skorpion aus dem Weg eliminiert hat. Ja, ich hab's net lustig empfunden. Bist du deppert, was hält denn der aus? Na, schau da eam an. Tch, so klar und will amucken, ha? Wahnsinn, der traut sich was. Schau her, wir werden jetzt anders machen. Ich hab mit dem Revolver noch nie gespielt, ehrlich. Super! Der Revolver ist scheiße. Nicht einmal. Ah. Der hat 17 Trilliarden Augen. Hast du das jetzt gesehen? Das ist ein Trilliardärs-Skorpion. Gut. Ja. Ja. Und wie ist es bei dir so? Wie geht's dir? Wenn ich dich fragen darf. Ich hoff gut. Bei mir daheim hat's geschnieben. Toter Prospektor. Bier! Nemm ma mit! Joker, Karo Dame, Korken. Ja, das Gwandl könnt ma aber mitnehmen, das ist geil. Das ist voll geil. So, die Markierung ist da. Ja. Kurzer Augenblick. Ich muss schnell Waffe tauschen. Ich weiß, ich muss mir das alles einmal irgendwann einmal, wenn ich lustig bin, auf die Favoriten legen. Aber wer mich kennt, der weiß, ich bin da in der Hinsicht ein bissel deppert. Weil für was auf die Favoriten legen? Man kann ja in den Pip-Boy auch gehen. Shit! Sobald ich dazu komm, werden wir da ein bissel tauschen. Wow. Na, wenigstens des geht. Aus der Hüfte. Pasch. Wo gibt's eigentlich die Unterkarte beim New Yorker? Naja. Wie heißt denn das dann eigentlich da in New Vegas? New Vegaser? Naja, keine Ahnung. Aus. Alter, die Witze und Sprüche sind ja wirklich flach. Nein! Zu spät. Ich glaub, jetzt geh ich drauf. Ja. Wenn du mich fragst, gell? Oh. Was nemmer denn? Arzttasche. Alle Körperteile wiederherstellen. Wir sind bei bester Gesundheit. Ja, das sieh ich. Na, aber jetzt ohne Scheiß, wie geht's dir so? Außer dass halt wieder gschnien hat wie Sau. Okay. Weißt was, ich speicher da mal. Genau. Speichern. So dann. Im Gulch der Skorpione. Ich glaub, so werd ich die Episode nennen. Das hört sich so lustig an, weißt? Gott. Wie viel Muni verbrat ich denn jetzt in den Deppen? Ja, vielleicht kriegen wir Level Up zusammen, ha? Wir kriegen kein 7-Up, wir kriegen ein Level Up zusammen. Aha, das ist aber nicht dein Ernst, oder? Also wenn man zu Zeiten, wo das Spiel veröffentlicht worden ist, gewusst hätt, dass die KI im Laufe der Zeit zu Fallout 70 noch dümmer wird, ja, dann Prost Mahlzeit, hätt das damals schon einen riesen schönen Sturm gegeben. Super, jetzt geht mir die Muni aus. Oder was? Wahnsinn, wie schnell das geht, ha? Jetzt haben wir bald keine Muni mehr. Schön. Karavanistische Schrotflinten. Will eigentlich nur mehr er. Wow. Eine elegante Pirouette. Die hätt ich auch nicht besser hingebracht. Als kreisender Planet um sich selber. Du musst das einmal zusammenbringen erst. So, da. Na, es ist momentan ein bissel dämlich. Wir haben momentan mehr Arbeit als Mitarbeiter. Aus vielen Gründen. Jetzt hab ich mich halt bereit erklärt, diese Woche Frühschicht mit dem kompletten Wochenende und gleich ab morgen bis Freitag weiter Nachmittagsschicht zu gehen. Gell? Also, nur dass du mal ein bissel die Situation kennst. Ja, krie weiter, krie weiter, du Hirsel. Ich kann zu mir selber Hirsel sagen, gell? Du brauchst dir keine Sorgen machen. Hui. Na ja gut, das sind aber teure EP, das kann ich jetzt auch versprechen. Dann, wenn wir da nicht mit einem Level-Up aussteigen, dann bin ich aber sauer. Dann beende ich das Spiel. Warum hast du denn Fallout aufgehört? Ja, weil ich für zig Millionen Skorpione kein Level-Up gekriegt hab. Ah. Oh, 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 Whisky. Oh. Weißt was? Ich werd mir das aufschreiben. Da kommen wir zurück. Ich will wissen, was in dem Grab ist. Aus! Kannst du nicht sagen. Helios One. An was erinnert mich das? Ich muss sagen, die Musik in dem Spiel ist ja saugeil. Aus! Verbrat da gleich unsere ganze Muni, die wir haben. Oh, die arme Ödländerin. Siedler-Outfit. Naja. Die Arme. Ein Radskorpion, der hat sicher ein Rad ab. Aus. Du Trottel, Alter, die Sprüche sind so schlecht. Null. Null. Und wir sollen das Ödland retten? Ja, bist du Moped? Na, Auto. Dir ist auch schon bewusst, gell? Dass ich jetzt fast die komplette Muni verschossen hab. So, jetzt haben wir da nix, jetzt haben wir da nix, jetzt haben wir da nix mehr. Jetzt müssen wir weitergehen. Und die geht zwar noch, aber die ist leider kaputt. Oh! Himmel, Arsch und Mulle! Und das aus der Hüfte, hä? Das heißt, heute nimmer ein Ziel haben. Da ist noch einer. Irgendwie würd's noch das Level-Up haben für heut. Helios One, was war da? Schwupps. Glaubst, mir fallt ein, was da bei Helios One war? Aber da sind keine Skorpione mehr, gell? Na. Helios One, was war da? Aber ich glaub, dass da irgendwas mit der RNK war. RNK, Legion, irgendwas in die Richtung. Weißt was, ich hab e Idee. Versteck die Knarre einmal. Keine Ahnung, wo der Charakter die hin tut. Wir gängen jetzt da viere zu den Gebäude und dort werden wir dann für heute einmal die Ausgabe beenden. Und ich hoffe, dass wir in der nächsten Ausgabe wieder mal ein bissel e Story machen, dass wir wieder ein bissel e Muni zusammenkriegen. Weil sonst schauen wir in ferner Zukunft ein bissel bescheuert drein. Eldorado, Umspannwerk, okay. Ah, das is e RNK, ne? Ich nehm jetzt mal an. Bleiben Sie bloß weg vom Kontrollraum und der Absperrung. Bleiben Sie weg vom Kontrollraum und der Absperrung, sonst gibt es Ärger, klar? Aha. Hi. Mei, süß, oder? Bleiben Sie weg von der Absperrung, sonst gibt's Ärger. Hi. Na gut. Wir wollen der RNK nicht in den Weg treten, nur dafür in die Eier. Entschuldigung, in die Klöten. Wir wollen ihnen die Klöten flöten. Die Tröten wollen flöten. Aus! Ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen. Wie gesagt, wenn's du willst, hau ich über die 14 Tage, wo ich dann in Weihnachtsurlaub bin, ein bissel ein paar Videos raus, so random oder in der Reihenfolg, wie's halt kommen. Und ansonsten hören wir se, sehen wir se und ja, bis zum nächsten Mal. Baba.